Oh, das ist für mich das Schönste am ganzen Tag. Eine Badewanne voll Wasser, voller Schaum und ich mittendrin. Ein Stück Seife und einen Waschlappen und dann runter mit dem Dreck. Aber dann gibt es eben noch etwas, was die Badewanne zum schönsten Platz auf der ganzen Welt macht. Könnt ihr euch denken, was das ist? Mein Quietscheentchen. Mein Quietscheentchen. Mein Quietscheentchen. Ja, das klingt schon sehr gut, wirklich. Schlagzeug. Wohl das Verrückteste, was man jemals gehört hat. Quietscheentchen, nur mit dir. Flansche so gern. Immer mitten in die Fresse rein. Immer mitten in die Fresse rein. Hört jetzt aber nicht hierher! Ich bin nicht stark und ich bin kein Held, doch was zu viel ist, ist zu viel. Ganz toll. Los geht's, Bert. 1, 2. Wohl das Verrückteste, was man jemals gehört hat.